Ich blot's nur, Kinder, dir seid's nur dumm und klar. Also, Alter, werdet's oft davon reden. Auf den Blotstag in der Bauernkmarke ist einmal der Herzog Johann gewesen. Wohl der größte Mann in unserer Zeit. Ach, mein Lieber, da fahrt's weit. Wenn's den Krieg in Horlensel hat, fahrt er komponiert. Und nehmt seine, die Trompetenblasst aus, wie ich, und marschiert in Reihe und Lied. Noch ein weißer Unterschied.